Willkommen in der Servicewüste Deutschland. Wir verpacken unsere Pakete immer mit solchen Paketbändern. Jetzt waren die Paketbänder leer, jetzt habe ich neue bestellt und was haben wir bekommen? Paketbänder für Linkshänder. Ha, guck mal, wie soll ich denn mit den Dingern arbeiten? Wir sind alles nur Rechtshänder bei uns in der Firma. Jetzt habe ich dort angerufen, man erwartet ja normalerweise, dass die dann zurücknehmen. Nee, haben sie gemeint, wir sollen die einfach in die Abroller einspannen und dann in der linken Hand führen. Aber das steht mir ja gar nicht zur Hand. Also so kann ich ja gar nicht arbeiten. Also hast du schon mal mit Paketbändern für Linkshänder gearbeitet?